Geschwind. Geschwind heißt schnell, geschwind heißt rasch, geschwind heißt augenblicklich, bald, unverzüglich. Weitere Synonyme für Geschwind sind flugs und strax, auch jählings und hurtig. Geschwind wird insbesondere in manchen Teilen Deutschlands, insbesondere im Süddeutschland, im Südwestdeutschland verwendet und wird recht häufig auch einfach für rasch und schnell verwendet. Im Norddeutschen spricht man seltener von Geschwind.